Hallo und Willkommen zu dieser geführten Meditation zum Einschlafen, die sich sowohl als Einschlafmeditation als auch eine wunderschöne Praxis für innere Ruhe und Selbstakzeptanz eignet. In dieser Meditation wirst du lernen, deine Gedanken zu beobachten und all das, was in dir ist, willkommen zu heißen. Ganz gleich, ob du auf der Suche nach Entspannung oder zu einem Weg zu mehr Selbstbewusstsein bist, diese Meditation führt dich in einen heiligen Raum in dir, in dem alle deine Anteile sicher sind. Und wenn du einen weiteren Schritt auf deinem Weg des Herzens, auf deinem Weg der Bewusstwerden und Transformation machen möchtest, dann besuche mich auf meinen Retreats. Wenn du lieber von zu Hause aus mit mir arbeiten möchtest, dann schau dir mal meinen Online-Kurs Das Tor zur Seele an. Alle Infos findest du unten in der Beschreibung oder auf chakratunes.com. Lass uns nun beginnen. Mach es dir ganz gemütlich in deinem Bett und kuschel dich ein. Jetzt ist deine Zeit. Richte dich so ein, dass du während dieser Meditation einfach einschlafen kannst. Achte darauf, dass du ab jetzt ungestört bist und stelle deinen Wecker für morgen früh. Wähle die Lautstärke so, dass du meine Stimme verstehen kannst, sie dich beim Einschlafen aber nicht stören wird. Wenn du so weit bist, dann lösche das Licht und schließe deine Augen. Werde dir deines Atems bewusst und komme durch deinen Atem in diesem Moment an. Atme tief und ruhig ein und aus. Du bist hier und jetzt sicher und geborgen. Ich bin bei dir und begleite dich auf dieser Reise. Erinnere dich, dass du hier und jetzt bist. All deine Gedanken dürfen kommen und sie dürfen auch wieder gehen und du kannst sie einfach beobachten. Ja, nimm die Beobachterposition ein. Lass auch all die Gedanken ziehen, die meinen, dass du vielleicht zu viel denkst oder es nicht richtig machst. Komme einfach immer wieder zurück zu deiner Atmung und zu deiner Präsenz in deinem Körper. Nimm wahr, was du gerade fühlst und spür einfach mal, ohne dich in Kopfgeschichten zu verfangen. Du darfst einfach fühlen. Lade alles ein. Alle Gedanken und Gefühle und Empfindungen, vor denen du sonst vielleicht wegläufst oder dich dafür schämst. All das darf da sein und durch dich hindurch fließen und du kannst es einfach beobachten. Du brauchst keine Angst zu haben, dass es dich zerstört oder dass du wegen irgendwelcher Gedanken ein schlechter Mensch bist. Du bist nicht deine Gedanken. Lass sie einfach kommen und gehen. Alles, was wir unterdrücken, wird lauter. Und beherrscht uns auf eine gewisse Weise. Oft verbergen sich hinter unangenehmen Gedanken unerlöste Gefühle und Anteile. Und diese Gedanken sind nur so unangenehm, weil der Anteil und die Gefühle dahinter auf Erlösung hoffen. Und wenn wir uns dann erlauben, diese Gefühle zu spüren, dann werden die Stimmen ganz von selbst leiser oder verschwinden oder werden transformiert. Denke daran, alles in dir ist für dich. Manchmal eben mit veralteten Methoden und Strategien. Ich lade dich nun ein, drei Minuten lang alles da sein zu lassen. Bist du bereit? Deine Aufgabe ist es einfach nur zu beobachten. Du kannst dir vorstellen, dass du wie eine liebevolle Präsenz bist und du beobachtest, interessiert, mitfühlend und vielleicht auch mit etwas Humor, was dir alles so durch den Kopf geht. Und wenn du merkst, dass du dich doch mitreißen hast lassen, dann komme mit deiner Aufmerksamkeit zurück zu deiner Atmung. Lass uns beginnen. ... Dass du nicht mehr so übermachte, dich doch weit rauskennbar, wenn du mir alles da bist. Ich bin nicht mehr so übermachte, dass du nicht mehr so bist. Wir dürfen nicht mehr so übermachte, wie du nicht mehr so übermachte. Aber damit kann deine Benefit-Handels springen. Lass uns dann nicht mehr so übermachte, weil dich doch mit einer Aliens-Schule. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Sehr gut Nimm wahr und fühle, wie das für dich war Und entspanne bewusst deinen Körper, falls du etwas angespannt bist Du kannst dir auch leicht auf dein Herz klopfen und dabei tief ein- und ausatmen Wie groß wäre deine Entspannung, wenn alles von dir sein darf Stell dir vor, du lebst in einer Welt, in der alles sein darf Und du bist vollkommen sicher, so wie du bist Und all deine Seiten sind willkommen und werden geliebt und akzeptiert Es gibt keinen Grund, dich zu verstecken, selbst darzustellen oder anzupassen Es ist einfach ganz selbstverständlich, dass du deiner ganzen Menschlichkeit willkommen bist Wie fühlt sich das an? Wie fühlt sich das an? Ich lade dich nun ein, dir einen Raum in dir selbst zu kreieren Und in diesem Raum in dir sind alle deine Anteile und dein ganzes Selbst willkommen Du schaffst dir symbolisch und energetisch einen Raum in dir An welchem du lernst, an welchem du lernst, alles von dir willkommen zu heißen Denn es beginnt immer in uns selbst Und wenn wir lernen, diesen Raum in uns zu tragen Dann bekommen wir die Kapazität, auch andere zu akzeptieren Andere können dich immer nur so akzeptieren Wie sie gelernt haben, sich selbst zu akzeptieren Wir können also von niemandem erwarten, uns zu akzeptieren Und müssen es auch nicht persönlich nehmen Wenn sie es nicht tun Finde eine Stelle in deinem Körper Die du besonders gerne magst Die sich vielleicht Gerade jetzt Besonders angenehm anfühlt Nimm einen tiefen Atemzug In deine erwählte Körperstelle Und nun stelle dir vor Dass dort ein Tor ist Und du gehst durch dieses Tor hinein In deinen heiligen Raum In dem alle deine Anteile und Seiten willkommen sind Sie dürfen dort alle sein Erschaffe dir deinen heiligen Ort auf deine ganz eigene Weise Ja, male ihn dir aus Ja, male ihn dir aus Vielleicht bist du in der Natur Vielleicht bist du in der Natur Vielleicht bist du auch in einem Tempel Du alleine weißt, wie es dort aussieht Lasse ihn vor deinem inneren Auge erscheinen Und falls Visualisieren nicht deine Stärke ist Dann erspüre diesen Raum in dir Wie fühlt sich dein Zuhause in dir an? Genieße es Spiele Du kannst das hier nur richtig machen Lass alle Vorstellungen los Was gerade passieren soll Und erforsche einfach Dies ist dein Raum Nur für dich Alles von dir ist hier sicher Und geborgen Und deine Anteile können sich sogar untereinander versorgen Vielleicht hast du auch ein Wächter oder eine Wächterin Deines heiligen Raumes Erträume dir Deinen heiligen Ort In den schönsten Farben Was lässt dich sicher fühlen? Wie sieht Erholung für dich aus? Bringe all das mit in deinen heiligen Raum Schaffe dir einen Ort Schaffe dir einen Ort der Kraft Vielleicht hast du einen zentralen Ort, an dem sich deine Anteile versammeln können Vielleicht auch nicht Nimm wahr Ob du einen Anteil ganz besonders wahrnehmen kannst Der dort gerade Zuflucht sucht Denke daran Dieser Raum in dir Ist vollkommen sicher Wie geht es deinem Anteil? Vielleicht siehst du auch mehrere Anteile Heiße sie willkommen Atme tief und ruhig Vielleicht ist die Medizin gerade Dass diese Anteile von dir Einfach da sein dürfen In deinem heiligen Raum Vielleicht möchtest du diesen Anteil noch etwas Besonderes Etwas Etwas Schmackhaftes zu essen geben Es mag auch sein Dass sich gewisse Anteile Untereinander Gegenseitig helfen Also Deine innere Kümmerin Könnte sich zum Beispiel um einen Jungen Verängstigten Teil von dir mühen Das ist nur ein Beispiel Du selbst weißt es am besten Sieh einfach, was sich bewegt Nimm wahr Wie fühlt es sich an In dir einen Raum zu haben Wo alles von dir sein darf Hier ist es sicher für dich Deinen Anteilen zuzuhören Selbst wenn es Anteile sind Mit denen du sonst wenig anfangen kannst Vielleicht möchte ein Anteil von dir Hier und jetzt etwas loslassen Oder vielleicht möchte er einfach nur Raum Sich zu beschweren Und zu meckern An deinem heiligen Ort in dir darf alles sein All deine Anteile sind hier sicher Und dürfen ganz sie selbst sein Es dürfen auch alle Gefühle hier sein Vielleicht hast du Anteile, die enttäuscht von dir sind Oder Anteile, die wütend auf sich selbst sind Oder wütend auf dich Wir alle haben eine Art Innere Familie zu managen Und es gibt Verschiedene Archetypische Rollen Energien Und Anteile für alle Lebensbereiche Vertraue dem, was du wahrnimmst Es ist dein heiliger Raum Ich gebe dir noch etwas Zeit Ein wenig dort zu sein Und es ist dein heiliger Raum Und es ist dein heiliger Raum Und es ist dein heiliger Raum Und wenn du so weit bist Dann Komm Durch das Tor wieder zurück In diesen Moment In deinen Raum Zuhause In deinen Körper Der da gerade im Bett liegt Atme dir selbst Liebe Mitgefühl Und Verständnis zu Du verdienst es Du bist wertvoll Und würdig Und alles ist gut Alles wird gut Und nun entspanne dich Lass alle Anspannung weichen Lass ganz los Dein Körper wird schwerer Und schwerer Und nach und nach Driftet dein Geist ab In die Traumwelt Ich werde jetzt Affirmationen Für dich sprechen Und du schläfst Einfach dabei ein Ich wünsche dir Wunderschöne Träume Ich akzeptiere mich so wie ich bin Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe Und des Friedens Ich bin in meinem heiligen Raum sicher Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein Ich bin verbunden mit allem Was ist Ich vertraue meinem inneren Wissen Und meiner Intuition Ich liebe alle Teile meines Selbst Alles was ich bin Alles was ich bin ist wertvoll Ich fühle mich wohl in meiner Haut Ich fühle mich wohl in meiner Haut Ich bin im Einklang Ich bin im Einklang Ich erfahre inneren Frieden Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe Ich bin ganz heil Ich bin ganz heil Ich bin ganz heil Witcher 3 Ich bin ganz heil Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. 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 Ich bin sehr. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Ich bin ganz. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heilig. Ich bin ganz heilig. Ich bin ganz heilig. Ich bin. Ich bin. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin ganz heilig. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz heil. Ich bin. Ich fühle mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin ganz heilig. Ich bin ganz heilig. Ich bin ganz heilig. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin ganz. sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heilig. Ich bin ganz heilig. Ich bin ganz heilig. Ich bin sehr heilig. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin ganz heilig. Ich bin ganz heilig. Ich bin ganz heilig. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin ganz heilig. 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 Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz heil. Ich bin. Ich fühle mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich bin mein Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. und sanft mit muß. Ich bin ganz. Ich bin ganz. Ich bin ganz. ich bin... Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heil. Ich bin mein Leben. Ich bin ganz heilig und ill. Ich binacci. Ich bin allein. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin... Ich bin... Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin voller Dankbarkeit und Liebe. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz heilig. bin. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich fühle mich wohl in meiner Haut. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin im Einklang. Ich erfahre inneren Frieden. Ich erfahre inneren Frieden. Ich bin ganz heil. Ich bin ganz. Ich bin ganz heilig. Ich bin ganz heilig. Ich akzeptiere mich so, wie ich bin. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich bin frei, so zu sein, wie ich wirklich bin. Meine innere Welt ist ein Ort der Ruhe und des Friedens. Ich bin in meinem heiligen Raum sicher. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Alle meine Gedanken und Gefühle dürfen sein. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich akzeptiere mich voll und ganz. Ich bin verbunden mit allem, was ist. Ich vertraue meinem inneren Wissen und meiner Intuition. Ich liebe alle Teile meines Selbst. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Alles, was ich bin, ist wertvoll. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich bin geduldig und sanft mit mir. Ich erfahre inneren Frieden. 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 Ich bin ganz. Ich bin es. Ich bin. Ich bin es. Ich bin. Vielen Dank.